ohne Makel und Schuld. Wir vertrauen dennoch auf dich. Den Edelstein willst du im Staube suchen. Wir rufen dich an als Bräutigam, Tröster und unseren Erlöser am Kreuz. In deinem Blute dir bräutlich verbunden, wählten wir dich, den Gottessohn, statt eines Mannes zum Gemach, so schönster, voll Wonne und lieblichem Duft. In der beklagenswerten Verbannung seufzen wir ständig nach dir. Wann schauen wir dich und bleiben bei dir? Wir sind in der Welt, du bewohnst unsere Seele. In unserem Herzen umarmen wir dich, als wärest du gegenwärtig. Du starker Löwe zerrissest den Himmel und stiegst in den Schoß der Jungfrau hinab. Als Todesbesieger brachtest du Leben in die goldene Stadt. In ihr lass uns wohnen und bleiben in dir, o geliebtester Bräutigam. Du hast uns entrissen dem Rachen des Teufels, der unseren ersten Ahnen verführte. Doch würdige dich auch jene, die dir nach einer fleischlichen Verbindung in herzlicher Liebe folgen, vor allem Ansturm ihrer Nachsteller zu verteidigen, wenn sie so zu dir rufen. O Vater aller, o König und Herrscher der Völker, du hast uns aus einer Rippe geschaffen, der ersten Mutter, die über uns brachte, den tiefen, leidvollen Fall. Wir folgten ihr in die Verbannung aus eigener Schuld und einten uns ihrem Schmerz. O edler Vater, wir eilen zu dir, in glühendem Eifer verlangen nach dir, in liebender, süßer Reue, die du uns verliehst. Nach unserer Pein umfangen wir dich getreulich.